Kyria, Kyria, Eleison, Kyria, Kyria, Eleison. Christus spricht. Ich bin das Licht der Welt. Guter Gott, diese Welt ist voller Kinder. Wir selbst waren Kinder. Viele haben eigene Kinder oder sogar Enkel. Ihnen wünschen wir das Beste. Und dennoch werden Kinder gemobbt, geschlagen, missbraucht. Manche erleben das Schlimmste dieser Welt. Gott behüte die Kinder in unseren Familien und in unserem Land. Behüte die Kinder dieser Welt. Sie sollen lachen und spielen, neugierig sein und sich ausprobieren. Sie brauchen das täglich Brot und unsere tägliche Liebe. Sie brauchen uns und deinen Segen. Amen. Dona, nobis, passen in terra. Dona, nobis, passen, domine. Dona, nobis, passen, domine. Dona, nobis, passen, domine. Dona, nobis, passen, domine. Amen. Vielen Dank.